Rainer Maria Rilke. Ich lebe mein Leben in wachsenden Ringen, die sich über die Dinge ziehen. Ich werde den letzten vielleicht nicht vollbringen, aber versuchen will ich ihn. Ich kreise um Gott, um den uralten Turm, und ich kreise Jahrtausende lang. Und ich weiß noch nicht, bin ich ein Falke, ein Sturm oder ein großer Gesang. Rainer Maria Rilke, der Panther. Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe so müd geworden, dass er nichts mehr hält. Ihm ist, als ob es 1000 Stäbe gäbe und hinter 1000 Stäben keine Welt. Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte, der sich im allerkleinsten Kreise dreht, ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte, in der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille sich lautlos auf. Dann geht ein Bild hinein, geht durch die Glieder angespannter Stille und hört im Herzen auf zu sein.
Georg Heim, Autumnus. Der Schwäne schneeweiß, Glanz der blauen Flut, des breiten Strandes gelb, das flach verläuft, Gelärm der Badenden und Freudelaut der braunen, schlanken Leiber, die mit Zweigen sich peitschen, blankes Wasser auf das Haupt. Doch aufwärts steigt der Wald in blauen Farben des Nachmittags. Sein breites, grünes Haupt ist sanft gerundet in den blassen Himmel, der zitternd ausstreut frühen Herbstes Licht. Weit an dem Stromtal zieht das Hügelland sich fern hinab, mit bunten Wäldern voll und voll von Sonne, bis es hinten weit verschwimmend tief in blaue Schatten taucht.